War einmal ein Revoluzzer, im Zivilstand Lampenputzer, ging im Revoluzerschritt mit den Revoluzern mit. Und er schriech Revoluzze und die Revoluzermütze schob er übers linke Ohr, kam sich höchst gefährlich vor. Doch die Revoluzzer schritten mitten in der Straße mitten, wo er sonst unverdrutzt alle Gaslaternen putzt, sie vom Boden zu entfernen, rupfte man die Gaslaternen aus dem Straßenpflaster aus, zwecks des Barrikadenbaus. Aber unser Revoluzzer schrie, ich bin der Lampenputzer, dieses guten Leuchtenlichts, bitte, bitte tut ihm nichts. Wenn wir ihn das Licht ausdrehen, kann kein Bürger mehr was sehen, lass die Lampen stehen, ich bitte, denn sonst spiel ich nicht mehr mit. Doch die Revoluzzer lachten und die Gaslaternen krachten und der Lampenputzer schlich fort und weinte bitterlich. Dann ist er zu Haus geblieben und hat dort ein Buch geschrieben, nämlich wie man Revoluzzt und dabei doch Lampen putzt. Sängen, brennen, schießen, stechen, Schädelspalten, Rippen brechen, spionieren, requirieren, patrouillieren, exerzieren, fluren, bluten, hungern, frieren. So lebt der edle Kriegerstand, die Flinte in der linken Hand, das Messer in der rechten Hand. Mit Gott, mit Gott, mit Gott, mit Gott, für König und Vaterland. Aus dem Bett von Lehm und Jauche, zur Attacke, auf dem Bauche, Trommelfeuer, Handgranaten, Wunden, Leichen, Heldentaten, Bravo, tapfere Soldaten. So lebt der edle Kriegerstand, das Eisenkreuz am Preußenband, die Tapferkeit am Bayernband. Mit Gott, mit Gott, mit Gott, mit Gott, für König und Vaterland. Still gestanden, hoch die Beine, Augen geradeaus, ihr Schweine visitiert und schlecht befunden, keinen Urlaub angebunden, Strafe extra sieben Stunden. So lebt der edle Kriegerstand, jawohl, Herr Oberleutnant, und zu Befehl, Herr Leutnant. Mit Gott, mit Gott, mit Gott, mit Gott, für König und Vaterland. Vorwärts mit Tabak und Kümmel, Bayonette, Schlaggetümmel, vorwärts sterben oder siegen, deutscher Kenkern unterliegen, Knochen splittern, fetzen, fliegen. So lebt der edle Kriegerstand, der Schweiß tropft in den Grabenrand, das Blut tropft in den Straßenrand. Mit Gott, mit Gott, mit Gott, mit Gott, für König und Vaterland. Angeschossen, hochgeschmissen, Bauch und Därme aufgerissen, rote Häuser, blauer Äther, Teufel, alle heilen Väter, Mutter, Mutter, Sanitäter. So stirbt der edle Kriegerstand, in Stiefel, Maul und Ohren Sand, und auf das Grab drei Schippen Sand, mit Gott, mit Gott, mit Gott, mit Gott, für König und Vaterland.